Welcome to English Cramming with Multi-Part Love Story B1, a story-driven approach to learning English. Follow the captivating love story of Jan, a race car driver, as he navigates life, love, and challenges. Let the journey begin. Jan, when will we get married? Jan, wann heiraten wir? He reached for her hand and squeezed it. Er griff nach ihrer Hand und drückte sie. Whenever you want, darling. Wann immer du willst, Liebling. Tomorrow. We'll register our marriage tomorrow. Morgen. Wir bestellen morgen unser Aufgebot. Danke. And then we can get married in 3 weeks. Und dann können wir in 3 Wochen heiraten. Darling, in 3 weeks, we'll be in Monaco. Liebling, in 3 Wochen sind wir in Monaco. He brought her hand to his lips. Er zog ihre Hand an die Lippen. I also want to win this race. Ich will auch dieses Rennen gewinnen. And for that, you have to be there at the start. Und dazu musst du am Start stehen. So no time for a wedding. Also keine Zeit zum Heiraten. She said it half jokingly, half seriously. Sie sagte es halb scherzend, halb ernst. It looks like it. Es sieht so aus. I already have a tight schedule for the next 6 months. Für das nächste halbe Jahr habe ich bereits einen festen Terminplan. When we get married, we should also have a few days just for ourselves. Wenn wir heiraten, dann sollten wir doch auch einige Tage ganz allein für uns haben. Besides, your parents and my father will surely expect a proper wedding celebration. Außerdem erwarten sicher deine Eltern und mein Vater, dass es eine richtige Hochzeitsfeier gibt. Yes, I also want a beautiful wedding celebration. Ja, auch ich möchte eine schöne Hochzeitsfeier. Christina squeezed his hand. Christina drückte seine Hand. I want to get married in white. Ich möchte in Weiß heiraten. And all our friends and acquaintances should be there. Und all unsere Freunde und Bekannten sollen dabei sein. Then we need to plan our wedding. Dann müssen wir unsere Hochzeit planen. After Monaco, we'll go to Naples. Von Monaco geht es weiter nach Neapel. And I've also committed to competing overseas. Ich habe mich außerdem bereits verpflichtet, auch in Übersee an den Start zu gehen. Christina lowered her head and bit her lower lip. Christina senkte den Kopf und nagte an ihrer Unterlippe. Sweetheart, I already told you about this, and you agreed. Liebes, das habe ich dir doch bereits erzählt. Und du warst einverstanden. It's the only way I can make money. Nur so kann ich Geld verdienen. Yes, we talked about it. Christina pulled herself together. Ja, wir haben darüber gesprochen. Christina gab sich einen Ruck. It's fine. We'll find time to get married eventually. Es ist in Ordnung. Irgendwann werden wir schon Zeit finden, um zu heiraten. She smiled. Sie lächelte.
Now I'm going out into the big wide world. Ich komme jetzt in die große weite Welt. That's what Mother always wanted for me. Das hat Mutter sich ja für mich gewünscht. And then she laughed. Und dann lachte sie. Marco Baxter knew many beautiful women. Marco Baxter kannte viele schöne Frauen. His job came with it. Das brachte sein Beruf mit sich. He was an advertising photographer. Er war Werbefotograf. A very good one, in fact. Ein sehr guter sogar. He was among the best and had worked hard over the past weeks. Er zählte zu den Besten und hatte in den letzten Wochen hart gearbeitet. He had come to Monaco to take a few days off. Nach Monaco war er gekommen, weil er ein paar Tage ausspannen wollte. As a little boy, he had always been fascinated by car races. Schon als kleiner Junge hatte er für Autorennen geschwärmt. And now he stood at the racetrack. Und so stand er nun an der Rennstrecke. He had planned to miss none of the action, Eigentlich hatte er vorgehabt, sich keine Szene des Rennens entgehen zu lassen. but his gaze kept drifting back to this girl. Doch sein Blick glitt immer wieder zu diesem Mädchen hin. He was sure he had never met her before. Er war sicher, ihr noch nie begegnet zu sein. What a girl! Was für ein Mädchen! Her aura was palpable even from here. Ihre Ausstrahlung war bis hierher spürbar. She seemed completely unaware of her surroundings. Dabei schien sie ihre Umgebung überhaupt nicht wahrzunehmen. She held a stopwatch in her hand and took notes. Sie hielt eine Stoppuhr in der Hand und machte sich Notizen. She was clearly a race driver's girl. Offensichtlich war sie eine Rennfahrermieze. There were plenty of them, Wovon es unzählige gab, each more beautiful than the last. eine schöner als die andere. But this woman had that certain something. Doch diese Frau hatte das gewisse Etwas. Her natural beauty took his breath away. Ihre natürliche Schönheit raubte ihm den Atem. Her gorgeous blonde hair was simply tied into a braid. Ihr herrliches blondes Haar hatte sie einfach zu einem Zopf geflochten. The spectators around him cheered. Die Zuschauer in seiner Umgebung jubelten. Startled, the photographer turned his gaze back to the racetrack. Irritiert wandte der Fotograf seinen Blick zur Rennstrecke. Apparently, there had been a spectacular overtaking maneuver. Offenbar war es zu einem spektakulären Überholmanöver gekommen. As much as Marco would normally have been interested, So sehr Marco sich sonst dafür interessiert hätte, his eyes immediately returned to the girl. jetzt sah er wieder gebannt zu diesem Mädchen. For him, it was already clear. Für ihn stand fest, He had to get her in front of his camera. er musste sie vor seine Kamera bekommen.
That face on the cover of a magazine. Dieses Gesicht als Titelbild einer Illustrierten. He was convinced he could turn this girl into a star. Er war überzeugt, dass er dieses Mädchen zu einem Star machen konnte. So he started making his way through the crowd. Also begann er, sich einen Weg durch die Zuschauer zu bahnen. He didn't take his eyes off her face. Dabei ließ er ihren Blick keine Sekunde aus den Augen. Christina Hoffman cheered. Christina Hoffmann jubelte. Jan had taken the lead. Jan hatte sich an die Spitze gesetzt. Once again, he would be the best. Wieder einmal würde er der Beste sein. She held her breath. Sie hielt den Atem an. His competitors were falling back meter by meter. Seine Konkurrenten fielen Meter um Meter zurück. Then she felt someone touch her arm. Da wurde sie am Arm berührt. At first, she ignored it. Zuerst achtete sie nicht darauf. But the pressure increased. Doch der Druck verstärkte sich. Let go, Rito. Lassen Sie doch. She freed her arm without turning her head. Sie befreite ihren Arm, ohne den Kopf zu wenden. Excuse me, I need to talk to you. Entschuldigen Sie, ich muss mit Ihnen sprechen. I need to know who you are. Ich muss wissen, wer Sie sind. Hoffman, Christina Hoffman. Hoffmann, Christina Hoffmann. She muttered absent-mindedly. Murmelte sie geistesabwesend. Then she raised her arms in the air. Da riss sie die Arme in die Höhe. He wasn't blocked. Er wurde nicht ausgebremst. He's still in the lead. Noch liegt er an der Spitze. She let her arms drop again. Sie ließ die Arme wieder sinken, Clenched her hands into fists. presste ihre Hände zu Fäusten And held them against her chin. und hielt sie gegen ihr Kinn. He has to be careful. Er muss Acht geben. The curves are dangerous. Die Kurven sind gefährlich. She murmured. Murmelte sie. Her blue eyes were wide open. Ihre blauen Augen waren weit aufgerissen. Every race has twists, turns, and unexpected outcomes, just like this story. Jedes Rennen hat Wendungen und unerwartete Ausgänge. Genau wie diese Geschichte. How do you see things unfolding for Christina, Jan, and Marco? Wie sehen Sie die weitere Entwicklung für Christina, Jan und Marco? Drop your ideas or predictions in the comments below. Schreiben Sie Ihre Ideen oder Vorhersagen in die Kommentare unten.
Danke.